Hier sind unsere Osterhasen. Hallo! Hallo, ich heiße Björn. Ich bin zehn Jahre alt. Mein Hase ist gelb und blau. Und er heißt Kopu. Hallo, ich heiße Fabian. Ich bin zehn Jahre alt. Mein Hase ist gelb, grün und blau. Er heißt Tänzer. Hallo, ich heiße Anna. Ich bin neun Jahre alt. Mein Hase ist blau und rot. Und er heißt Schukrut. Hallo, ich heiße Anna. Ich bin neun Jahre alt. Mein Hase ist rot und blau. Und er heißt Schiko. Hallo, ich heiße Gregory. Ich bin zehn Jahre alt. Mein Hase ist gelb und blau. Und er heißt Mikado. Hallo, ich heiße Megan. Ich bin neun Jahre alt. Mein Hase ist gelb und blau. Und er heißt Schiko. Hallo, ich heiße Gael. Ich bin neun Jahre alt. Mein Hase ist rot und blau. Und er heißt Leroy. Hallo, ich heiße Sian. Ich bin neun Jahre alt. Mein Hase ist grün und blau. Und er heißt Bobo. Hallo, ich heiße Rudolf. Ich bin neun Jahre alt. Mein Hase ist gelb und blau. Und er heißt Kiki. Hallo, ich heiße Alexander. Ich bin acht. Mein Hase ist rot und gelb. Und er heißt Lola. Hallo, ich heiße Alois. Ich bin neun Jahre alt. Mein Hase ist blau und gelb. Und er heißt Pipi. Hallo, ich heiße Jennifer. Ich bin neun Jahre alt. Mein Hase ist blau und rot. Und er heißt Frippu. Hallo, ich heiße Sian. Ich bin zehn Jahre alt. Mein Hase ist gelb und blau. Und er heißt Pompon. Hallo, ich heiße Lenaik. Ich bin neun Jahre alt. Mein Hase ist blau und rot. Und er heißt Heli. Hallo, ich heiße Marilen. Ich bin neun Jahre alt. Mein Hase ist gelb und rot. Und er heißt Kaschuh. Hallo, ich heiße Marcel. Ich bin neun Jahre alt. Mein Hase ist rot und blau. Und er heißt Chikodoro. Hallo, ich heiße Sophie. Hallo, ich heiße Sophie. Ich bin zehn Jahre alt. Mein Hase ist rot und gelb. Und er heißt Lapinu. Hallo, ich heiße Heli. Ich bin zehn Jahre alt. Mein Hase ist rot und blau. Und er heißt Moise. Hallo, ich heiße Anja. Ich bin neun Jahre alt. Mein Hase ist gelb und rot. Und er heißt Pompon. Ich bin neun Jahre alt.